Wenn du an ein erfülltes Leben denkst, dann spielt dabei wahrscheinlich auch Geld eine Rolle. In diesem Video zeige ich dir 5 Perspektiven auf, die dein Verhältnis zu Geld für dich dienlich verändern werden. Hi, ich bin Martina, Gründerin von Expansion Beyond, und auf diesem Kanal gebe ich dir alltagstaugliche Perspektiven, Tipps und Anleitungen mit auf deinen Weg, damit auch du dir in Co-Creation mit Gott ein erfülltes Leben erschaffen kannst. Als ich 2018 mein Business gestartet habe, dann habe ich das ohne Persönlichkeitsentwicklung erstmal gemacht. Das hat dann relativ bald danach begonnen. Ein eigenes Business ist immer einer der größten Treiber für Persönlichkeitsentwicklung. Also ich glaube, es geht gar nicht, ein erfolgreiches Business zu führen, das sich auch erfüllt anfühlt, ohne dass du dich persönlich weiterentwickelst. Und so bin ich in dieses Business gestartet mit unter anderem der Überzeugung, Geld muss hart verdient werden. Und das habe ich getan. Ich habe mich abgerackert bis zum Hörsturz und darüber hinaus. Und über die Jahre habe ich mich persönlich dann immer mehr weiterentwickelt und konnte Schritt für Schritt meine Perspektive auf Geld und Geld verdienen verändern und konnte vor allem auch diese Verknüpfung lösen zwischen Geld kann nur durch harte Arbeit kommen, Geld kann nur kommen, wenn ich mich abrackere bis zur Erschöpfung. Und verstehe mich jetzt nicht falsch, ich bin kein Anhänger von dieser Bubble, die sagt, Geld kommt alleine durchs Meditieren. Also Geld braucht Bewegung, es muss sich was tun. Aber das ist halt nicht dasselbe, wie dich komplett abzurackern, bis du ganz, ganz ausgebrannt bist. Und lass uns da jetzt einfach mal mit diesen 5 Punkten Low-Level starten, nämlich bei so klassischen Glaubenssätzen. Und ein Glaubenssatz oder eine Überzeugung, die ich ganz oft höre, vor allem von Menschen, die ein Herzensbusiness gründen, dass sie sagen, naja, ich weiß gar nicht, was ich dafür verlangen soll für meine Dienstleistung oder für mein Produkt, weil ich will ja, dass es alle leisten können und es soll ja für alle zugänglich sein und ich möchte ja allen helfen und ich möchte ja ein guter Mensch sein und Gutes tun. Verabschiede dich von dieser Überzeugung, denn du tust damit nichts Gutes. Wenn du willst, dass es für alle leistbar ist, dann musst du es kostenlos machen und damit wirst du nicht viel geben können. Weil irgendwoher muss ja Geld vermutlich kommen für deinen Lebensunterhalt. Das heißt, dann wäre eine Option, bleibe in einem Vollzeitjob und mach, was du machen willst für die Welt, kostenlos. Damit wirst du aber halt nie den Impact haben, den du haben kannst. Es ist doch viel, viel besser, wenn du einen angemessenen Preis für deine Dienstleistung verlangst, von den Menschen, die das möglich machen wollen und können und dann aus der Fülle heraus gibst. Du kannst ja immer kostenlose Angebote machen, aber schau zuerst, dass du die Ressourcen dafür hast. Je mehr Ressourcen du hast, desto mehr kannst du geben. Also dieses, ich will, dass es alle leisten können, führt zu nichts. Ja? Das bringt niemanden weiter, weder dich noch die Menschen, denen du helfen willst. Je mehr du hast, desto mehr kannst du geben. Und das führt mich gleich zu dem zweiten Punkt, was auch sehr, sehr verbreitet ist. Geld verdirbt den Charakter. Und vielleicht bist du auch so aufgewachsen, ja? Vielleicht kommst du aus einer Familie, wo das immer so gesagt wurde. Ja? Leute, die Geld haben, sind schlechte Menschen. Das ist nicht so. Geld ist einfach nur Geld. Geld ist neutral. Aber was schon der Fall ist, ganz oft, Geld verstärkt, was da ist. Gute Menschen werden Gutes tun mit Geld. Schlechte Menschen werden Schlechtes tun mit Geld. Du wirst kein anderer Mensch, du wirst nicht zum Teufel, wenn du Geld hast. Es sollten viel, viel mehr gute Menschen wie du sehr viel Geld haben, denn die tun Gutes damit.
Also verabschiede dich von dieser Geschichte, dass Geld den Charakter verdirbt. Das ist nicht so. Und damit kommen wir zu deiner Beziehung zu Geld. Und da ist es total hilfreich, wenn du Geld personifizierst. Und zwar als deinen besten Freund oder deine beste Freundin. Stell dir vor, Geld ist deine beste Freundin. Wie sprichst du mit ihr? Wie denkst du über sie? Wäre das cool für deine beste Freundin, wenn sie kommt und du sagst, endlich bist du da und warum kommst du erst jetzt und du hättest schon viel früher kommen sollen? Oder wenn sie wieder geht, nein, jetzt bist du gerade erst kommen und jetzt gehst du wieder. Ist das ein cooler Vibe für die Freundschaft? Glaubst du, dass diese Freundin gerne zu dir kommen würde? Es wäre doch viel schöner, wenn sie kommt, dass du sagst, hey, wie schön, ich freue mich total, dass du da bist. Und wenn sie geht, dass du sagst, hey, es war voll schön, dass du da warst und danke für all das, was du mir ermöglichst. Also wenn Geld zu dir kommt, wenn Geld zu dir fließt, dass du dich darüber freust und nicht sagst, viel zu spät, warum erst jetzt, warum so wenig, sondern dass du dich darüber freust, dass es da ist. Und wenn du Geld nutzt, um Rechnungen zu bezahlen, dann mach das mit Dankbarkeit. Dann richte deine Aufmerksamkeit drauf, was dir das ermöglicht. Sag, hey, liebes Geld, danke. Danke, dass ich durch dich eine warme Wohnung habe, dass ich die Wohnung heizen kann, dass ich durch dich Lebensmittel im Kühlschrank habe, dass ich durch dich überhaupt ein Dach über dem Kopf habe. Danke. Danke, dass ich, weiß ich nicht, vielleicht einen Installateur bezahlen kann, der irgendwas in meinem Haus repariert und ich dadurch andere Menschen unterstützen kann, weil sein Gehalt dadurch gezahlt wird. Danke für all das, was du mir ermöglichst. Und du kannst deiner Freundin, dem Geld, auch einen Namen geben. Ich habe mir sogar von einer KI ein Bild ausdrucken lassen, von einer Frau, die ich mir so vorgestellt habe, ja okay, das ist meine Geldfreundin sozusagen. Und die hat einen Namen, das ist bei mir die Mona und ihr Bild hängt bei mir und das erinnert mich einfach immer dran, dass ich hier mit positiven Gedanken an Mona, an das Geld denke. Also stell dir Geld als eine Person dar, als eine Freundin. Und es ist auch ganz normal, dass diese Freundin kommt und geht. Und du kannst darauf vertrauen, dass sie kommt und geht. Ja? Wenn sie geht, wenn sie sich von dir verabschiedet und sagt, hey, schön was, ich gehe jetzt und stellst dir wirklich als deine Freundin vor, wirst du nicht sagen, oh mein Gott, und wahrscheinlich kommst du nie wieder, warum gehst du jetzt? Nein, du wirst sagen, hey, voll schön, dass du da warst, ich freue mich schon, wenn du wieder kommst, weil du weißt, dass sie wieder kommt. Und Geld fließt immer, Geld ist da, um zu fließen. Geld ist Energie. Und das bringt mich auch schon zum nächsten Punkt. Geld ist Energie. Energie hat eine Frequenz. Und du kannst dir das so vorstellen, dass Geld zu dir fließt, wenn du und das Geld, wenn ihr dieselbe Frequenz habt. Stellst dir vielleicht wie eine Tür vor. Das Geld steht sozusagen vor einer Tür mit einer bestimmten Frequenz und die Tür öffnet sich, sobald du auf derselben Frequenz bist und dann kann das Geld zu dir kommen. Und da lade ich dich ein, blick mal zurück zu einer Situation, wo du das letzte Mal Geld bekommen hast, das nicht aus einem Angestelltenverhältnis kommt oder vielleicht einen Auftrag bekommen hast. Schau mal, bevor dieses Geld zu dir kam oder bevor dieser Auftrag zu dir kam. Wie ist es dir da gegangen? Was hast du gemacht? Was hast du gedacht? Was hast du gefühlt? Also auf welcher Frequenz warst du? Und dann denk mal vielleicht noch weiter zurück.
ist es vielleicht immer ein ähnlicher Gemütszustand, den du hattest, wenn Geld zu dir gekommen ist. Dann hast du nämlich deine Frequenz und du kannst dich ja jederzeit in ein Gefühl bringen. Das heißt, denke, fühle und handle in diesem Seinszustand, in dem das Geld zu dir fließt. Und wenn wir jetzt noch ein bisschen tiefer gehen, dann sind wir in der Perspektive der Non-Dualität. Und Non-Dualität bedeutet, wir sind alle eins. Du und das Geld, ihr seid nicht getrennt. Du und das Geld, ihr seid eins. Du bist das Geld. Du bist nicht nur verbunden mit dem Geld, sondern du bist das Geld. Und dieses Konzept ist möglicherweise schwer zu begreifen. Also wenn du das nicht greifen kannst, dann fang einfach mit den Dingen an, die ich jetzt vorher im Video schon genannt habe. Aber wenn das irgendwie andockt bei dir, wenn das irgendwie Resonanz erzeugt in dir, diese non-duale Perspektive, dann lass dich da gerne mal drauf ein. Du bist das Geld. Und um Geld zu haben, musst du den Anteil in dir, der Reichtum ist, verkörpern. Geld ist der manifestierte Ausdruck deines Seins. Geld ist der manifestierte Ausdruck dieses Anteils von dir. Das heißt, wenn du den Reichtum in dir verkörperst, dann öffnest du dich dafür, dass sich Geld auch in der 3D-Welt manifestiert, weil es einfach nur ein Ausdruck deines Seins ist. Es ist nichts, was zu dir kommt, das ist einfach eine Manifestation deines Anteils des Reichtums. Das ist einfach ein Aspekt deines Seins, so wie Mangel ein Aspekt deines Seins ist auch Reichtum, Fülle, was immer da mit dir resoniert, ein Aspekt von dir. Und wenn du den verkörperst, dann manifestiert sich Geld als Ausdruck dessen. Und wie verkörperst du nun den Anteil in dir, der Fülle ist, der Reichtum ist? Wir verkörpern durch Denken, Fühlen und Handeln. Und ich habe es eingangs schon gesagt, durch Meditieren alleine wirst du nichts manifestieren, weil es braucht immer Energie in Bewegung. Damit etwas manifestiert wird, muss Energie in Bewegung sein. Das heißt jetzt nicht, dass du hart dafür arbeiten musst, aber du musst denken, fühlen und handeln. Aus Reichtum heraus, aus Fülle heraus denken, fühlen und handeln. Und ich kann mich an eine Situation erinnern, wo mir das so bewusst wurde. Da habe ich an einem Gruppenprogramm gearbeitet und ich hatte erst eine Anmeldung und 12 Plätze für dieses Gruppenprogramm. Und ich habe es schon länger beworben und hatte auch schon viel dafür vorbereitet. Und eines Abends bin ich wieder dran gesessen und habe da nochmal richtig viel Herzblut reingesteckt und hatte nochmal so coole Ideen und bin da nochmal mehr in die Tiefe gegangen und dort nochmal in die Tiefe und war so erfüllt von dieser Freude und Liebe, auch von dieser Gewissheit, wie wertvoll dieses Programm ist, wie viel dieses Programm bewirken wird. Also ich war total excited und es war auch so eine Gewissheit, wie wertvoll das ist, wie toll das ist, wie schön das ist und wie viel Freude ich damit habe. Und kurz darauf ist Geld zu mir geflossen. Und das war dann so ein Aha-Moment für mich, dass ich mir dachte, ja stimmt, das ist ja eigentlich gemeint mit Verkörperung. Ich war in diesem Flow die Verkörperung der Frau, die dieses Programm mit ausgebuchten Plätzen durchführt. Ich war nicht die Frau, die gesagt hat,
Ich warte mal, ob überhaupt Anmeldungen reinkommen, und je nachdem, wie viele Anmeldungen reinkommen, packe ich dann da noch mehr Aufwand sozusagen rein oder nicht. Und wahrscheinlich kommt eh keiner, sondern es war so, ich packe da mein ganzes Herzblut rein, weil es wird einfach geil. Ich war die Frau, die dem Wert bewusst ist, die sich ihres Werts bewusst ist. Ich war die Frau, die sich bewusst war, wie viel Veränderung sie damit in die Welt bringt. Und ich hatte auch Kundengeschenke schon gekauft, noch bevor ich Buchungen hatte, weil ich wusste, ich will denen unbedingt was total Schönes dann auch physisch schicken. Also all das war Vorleistung, und all das ist Handeln aus der Fülle heraus, Handeln aus Reichtum heraus. Und dann kann sich dieser Reichtum auch in Form von Geld manifestieren. Also du bist das Geld, und Geld manifestiert sich als Ausdruck deines Seins, als Ausdruck deiner Fülle, als Ausdruck deines Reichtums. Und wenn du jetzt sagst, Martina, das klingt wunderbar, aber mir sitzt die Existenzangst im Nacken, ich habe so einen Druck, ich habe so eine Angst, ich kann mich nicht entspannen und aus der Fülle heraus handeln, weil alles, was ich sehe, ist Mangel, dann schau dir unbedingt dieses Video an, das ich dir da einblende. Ich habe ein Video gemacht, ganz speziell dafür, wie du dir ein erfülltes Leben erschaffen kannst, auch wenn du Existenzängste gerade hast. Also schau da auf jeden Fall rein. Ich wünsche dir alles Liebe auf deinem Weg